So, pass auf, wir müssen jetzt da negge ni. Jetzt aber richtig. Weil da sagen, die Dwemer waren fleißig, wo die da alles zusammengebaut haben. Das Torhaus. Im Torhaus. Gibt da die Düsterklinge? Ich glaub nicht. Ich mein, die gibt was Schlimmeres. Aha, da vorn. Babe. Bock auf en Fight? Aha, ich hab's geahnt. Centurio-Meister. Wart e bissel. Okay. So, nieder. Hopp wieder. Zwergengesindel. Mal sehen, was ihr drauf habt. Mortar, geht rund. Mit, mit. Wobei, so viel steckt der gar nicht ein, gell? Der Blechhiebe. Pfeile. Seelenstein. Dynamokern. Wie schaut's aus mit der Düsterklinge da hinten? Mechanismus. Dafür fehlt mir, Scheiße. Brauch ich dafür? Ja, brauch ich den? Warte mal. Den Dynamokern. Scheiße, bin ich schwer. 96. Der passt doch bestimmt da rein, oder? Oder nicht? Wobei, brauch ich gar nicht. Warte mal, Düsterklinge. Die befindet sich irgendwo da drum oder so. Der Vala-Stein. Die Düsterklinge, wo soll die sei? Hinsetzen, nein, Mann, jetzt sitzen Sie hin. Kumpel, wir haben kurz Zeit für Pause. Also, da is. Das Dumme is grad, kann ich gleich nicht mehr tragen. Pass auf, ausräumen. Golderz. Weg damit. Meine Stahlbarren hau ich weg. Bernstein, 3000 wert, den brauch ich noch. Die Gussform, die brauch ich eh noch, oder? Kann des sei? Meine ganzen Ringe, gell? Die sollt ich vielleicht aa mol verschenken. Schuppenhornrüstung, weg damit. Brauch ich doch nix. Die brauch ich. Bumm, ich hab's. Lass sie doch. Du, schaut aus, taugt des was? Die Düsterklinge. Schaden 19. Na gut, taugt nix. Und dann kemmer jetzt genau do außer, wie ich gesagt hab. So, pass auf, wir brauchen dringend einen Händler. Muss mein Krempel loswerden. In Weißlauf oder gehn wir mal in Rifton? Pass auf, Rifton, wie's leibt und lebt. Eigentlich. Zu später Stunde scheinbar nix. Möchten ihr? Ich habe nach euch gesucht. Ich soll euch etwas liefern, aber nur euch persönlich. Lasst mal sehen. Das war's dann wohl. Ich muss los. Eine Anfrage. Unter dem Bogen von Einsamkeit. Aha. Wer war der Absender? Weiß keiner. Na gut, treffen wir schon. Fühlt ihr euch krank? Polly, was möchtest denn du? Geh weg, geh. Ich deinen zusammenschlagen muss. Ich habe Mjoll noch niemals so durcheinander erlebt. Bitte. Diese Stadt geht dir wirklich... Bitte, ich brauche nur einen Septim. Wenn ihr die Diebesgilde dabei ertappt, dass sie jemand anderen belästigt, dann lasst es mich bitte wissen. Schaut aus. Gibt's einen Streit? Ihr stammt auch nicht von hier, was? Düsterklinge. Was ist das, oder wie? Da ist das. Erstaunlich, dass ihr es wirklich geschafft habt, es zu finden und auch noch lebend zurückzukehren. Auf meinen Reisen bin ich nur selten Abenteurern begegnet, die so fähig und geschickt waren, wie ihr es seid. Ich muss wohl noch viel lernen. Wenn ihr erlaubt, wäre es mir eine Ehre, euch eine Weile auf euren Reisen zu begleiten. Wie es scheint, habe ich noch viel zu lernen. Geht ihr voran. Mich begleiten? Dafür müssen die allerdings Utger da lassen. Der Rattenweg. Scheiße. Da muss ich noch runnergehen. Wegen dem Brynjolf. Wo ist denn runnergegangen? Der Weg der Ratte. Wo war denn der? Wer rotzt hier? Elixier. Scheiß drauf, mach ich gerne. Muss zum Rattenweg. Gar kein Plan mehr, wo der war. So ist er. Ich glaub, das is dumm, wa? Das war ein Stickel. Die zersplitterte Flasche. Du, wart emol. Geh mer weg da. Da sin mer richtig. So, Meister Brynjolf. Is der daheim? Wenig. Hör schon auf, Brynjolf. Wenn ihr euch unterhalten wollt, ist die zersplitterte Flasche nicht der richtige Ort. Hier verhält es sich anders. Das haben wir alle schon mal gehört, Brin. Macht euch nichts vor. Der Heuler. Zwischen Feckel und mir läuft was. Ich rate euch deswegen, lieber die Finger von den Waren zu lassen. Wer redt hier? Das ist unmöglich. Ihr alle gehört einer Ausstellung. Ihr beeindruckt mich nicht. Also versucht es gar nicht erst. Na gut. Ich woll nicht beeindrucken. Brynjolf, bin da. Und wie nennt ihr das? Sieh an, sieh an. Ich bin beeindruckt, Bürschchen. Ich war mir nicht sicher, euch jemals wiederzusehen. Verlässlich und entschlossen. Ihr erweist euch ja als wahrer Glücksgriff. Also, nun da ich mit unserer kleinen Aktion auf dem Markt euren Appetit geweckt habe, könntet ihr euch vielleicht um ein paar Schuldner kümmern. Paar Schuldner? Immer her damit. Sie schulden unserer Organisation viel Geld und haben sich entschlossen, nicht zu zahlen. Ich möchte, dass ihr ihnen die Fehler ihres Tuns erläutert. Keerava, Bersi, Honighand und Helga. Wenn ihr es richtig anstellt, ist euch ein fester Platz in unserer Organisation sicher. Um ehrlich zu sein, sind die Schulden hier zweitrangig. Wichtiger ist die Botschaft, dass man uns nicht ignoriert. Und noch etwas. Ich möchte nicht, dass einer von ihnen stirbt. Ist schlecht fürs Geschäft. Pass auf, wie schaut's aus mit em Anteil? Kriegen mer da was? Natürlich erhaltet ihr einen Anteil. Wir lassen unsere Leute nicht im Stich. Wenn ihr weitere Einzelheiten benötigt, wendet euch an mich. Und nun los. Pass auf, brauch ich Tipps? Scheiß drauf. Ich werde hier sein, wenn ihr fertig seid. Kriegen mer schon hin. Wenn ihr was trinken wollt, solltet ihr auch. Für manche ist es Ramsch. Für mich sind es Schätze. Schätze? Meine Schneebären kann ich haben. Mehr hab ich nicht. Ich bin nicht hier, um euch das Händchen zu halten. Ihr braucht einen Rat? Sprecht mit Brynjolf. Sprecht wieder mit mir. Bleibt an meiner Seite. Dann wird niemand eure Anwesenheit auch nur ahnen. Schleichen trainieren. Oh, wieder da ein Spaß. Habt ihr schon etwas für uns? Freunde, aufstehen. Ihr braucht einen Rat? Sprecht mit Brynjolf. Was man wird. Ich habe Besseres zu tun. Hört mal, ich muss das jetzt wissen. Das war der Gesichtsformer. Was läuft zwischen euch und Brynjolf? Ihr wagt es? Nach allem, was wir zusammen durchgemacht haben? Wie könnt ihr mir das antun? Schneller rauskommen, kann ich sein? Ja, tut mir leid. Ich werde eben eifersüchtig, wenn ich höre, dass die Leute über euch reden. Feckel mag es nicht, wenn Fremde in der zersplitterten Flasche herumschleichen. Hätt ich gemeint, da gibt's irgendwo eine Abkürzung nach oben. Ja gut, heftig. Muss ich da wieder raus. Pass auf, die nächste Stufe. Das machen mer jetzt. Gesundheit. Da brauch ich 60. Scheiße. Verzauberung. Ich glaub, die brauch ich nicht, oder? Oder brauch ich doch? Die Wiederherstellung. Guck da dazu. Das haben wir schon gehabt. Todmagier. Oder nemmen mer des do. Doppelte Wiederherstellung. Mo mol. In den meisten Fällen konnt ich schon. Solstheim. Na Mann. Do reisen mer später hin. So, wie schaut's aus? Hammer in Rifta noch was zum Erledigen, wenn mer grad do sind? Ich habe nach euch gesucht. Ich soll euch etwas liefern, aber nur euch persönlich. So, wieder mal der Kurier. Lasst mal sehen. Das ist von Falk Feuerbart im Blauen Palast. Hoho, ihr habt aber wirklich hochgestellte Freunde. Das war's dann wohl. Ich muss los. Post von Feuerbart. Möcht der schon wieder? Aha. Mir sollten bei Gelegenheit beim Feuerbart wieder vorbeischauen. Des war die Nummer mit der Adoption. Beppo steht noch. Durch diesen Krieg gibt es so viele Waisenkinder und so wenige, die ein Herz für sie haben. Hey, wo die Krieg was? Ich möcht grad die Kinder dran.